Margaritenpflanze Autor de Seltsamkenzi Video Die Margariten, Leukanthemum, sind eine Pflanzengattung in der Familie der Korbblütler, Asterachea. Die Gattung umfasst derzeit 42 Arten eckige Klammer auf 1 eckige Klammer zu. Der botanische Name leitet sich von Griechisch, Leukos gleich Weiß, Anthos gleich Blüte ab. Die Arten der Margariten sind kurzlebig bis ausdauernd und krautig. Die Blattspreiten sind ungeteilt bis vielerschnittig gestaltet. Die Grundblätter sowie die unteren Stängelblätter sind gestielt und die oberen Stängelblätter sitzend. Die Köpfchen tragen weiße Zungen und gelbe Röhrenblüten und sind selten auch ohne Zungenblüten anzutreffen. Die Früchte vom Typus der Akenen sind gerippt und mit Schleimzellen und Sekretkanälen ausgestattet. Die Arten der Gattung sind in Europa beheimatet. Eine Art dringt sogar bis Sibirien vor, Leukanthemum irkutianum. Sie ist nach der sibirischen Stadt Irkutsk benannt. Die Gattung Leukanthemum stellt einen Polyploid-Komplex dar, der das unterschiedliche Arten des Genus unterschiedliche Chromosomen zahlen aufweisen. Die Chromosomen-Grundzahl des Margaritengenoms ist 9, ein diploides Individuum besitzt somit 18 Chromosomen. Neben den vermutlich ursprünglicheren, diploiden Arten kam es nach der letzten Kaltzeit vor ca. 2 Millionen Jahren mehrfach zu Artbildungsereignissen, bei denen der Chromosomensatz vervielfacht wurde. Heute findet man Spezies mit 36, 54, 72, 90 und 108 Chromosomen. Die nur an einer Lagune nördlich von Lissabon zu findende Leukanthemum lacustre besitzt sogar 198 Chromosomen, was dem 22-fachen Chromosomensatz entspricht. Arten, Auswahl Margariten, Leukanthemum Steiner Alpen Margarite, Leukanthemum lithopolitanicum Haller Margarite, Leukanthemum haliri Schwarzrand Margarite, Leukanthemum atratum Fettwiesen Margarite, Leukanthemum irkotianum Markerwiesen Margarite, Leukanthemum vulgare, syne Leukanthemum prae kax Gebirgsmargarite, Leukanthemum galini Barkmargarite, Leukanthemum atustum Verschiedenblättrige Margarite, Leukanthemum heterofüllum Leukanthemum lacustre Margaritenpflanze Naturselmkenzi seltsamkenzi Die Margariten, Leukanthemum, sind eine Pflanzengattung in der Familie der Korbblütler, Asterachie Die Gattung umfasst derzeit 42 Arten eckige Klammer auf 1 eckige Klammer zu Der botanische Name leitet sich von Griechisch, Leukos gleich Weiß, Anthos gleich Blüte ab Die Arten der Margariten sind kurzlebig bis ausdauernd und krautig Die Blattspreiten sind ungeteilt bis vielerschnittig gestaltet Die Grundblätter sowie die unteren Stängelblätter sind gestielt und die oberen Stängelblätter sitzend Die Köpfchen tragen weiße Zungen und gelbe Röhrenblüten und sind selten auch ohne Zungenblüten anzutreffen Die Früchte vom Typus der Akenen sind gerippt und mit Schleimzellen und Sekretkanälen ausgestattet Die Arten der Gattung sind in Europa beheimatet Eine Art dringt sogar bis Sibirien vor, Leukantemum irkutianum Sie ist nach der sibirischen Stadt Irkutsk benannt Die Gattung Leukantemum stellt einen Polyploid-Komplex dar, der das unterschiedliche Arten des Genus unterschiedliche Chromosomenzahlen aufweisen Die Chromosomengrundzahl des Margeritengenoms ist 9, ein diploides Individuum besitzt somit 18 Chromosomen Neben den vermutlich ursprünglicheren, diploiden Arten kam es nach der letzten Kaltzeit vor ca. 2 Millionen Jahren mehrfach zu Artbildungsereignissen, bei denen der Chromosomensatz vervielfacht wurde Heute findet man Spezies mit 36, 54, 72, 90 und 108 Chromosomen Die nur an einer Lagune nördlich von Lissabon zu findende Leukantemum lacustre besitzt sogar 198 Chromosomen, was dem 22-fachen Chromosomensatz entspricht Arten, Auswahl Margeriten, Leukantemum Steiner Alpen Margerite, Leukantemum Lithopolitanikum Haller Margerite, Leukantemum Halleri Schwarzrand Margerite, Leukantemum Atratum Fettwiesen Margerite, Leukantemum Irkutianum Markerwiesen Margerite, Leukantemum Vulgare, Sün Leukantemum Prahalkax Gebirgsmargerite, Leukantemum Gallinii Bargmargerite, Leukantemum Atostum Verschiedenblättrige Margerite, Leukantemum Heterophyllum Leukantemum Lacustre Margeritenpflanze Natur Selmgenzi Selzamgenzi